की सिचुएशन समझनी जरूरी है। Also gemeinsames Planen. Sie sind da und ihr Partner. Zum Beispiel mein Nachbar ist jetzt also schon entschieden. Hat entschieden. Muss weg eigentlich. Und braucht Hilfe beim Umzug. 1 महीने में उसको रिलोकेट होना है, ये सिटी छोड़ना है, मेरी मदद चाहिए उसको। hat die Hilfe gebeten und ich habe auch versprochen. Kein Problem. Und jetzt, wie kann ich unterstützen? Das sind einige Punkte. Diese Punkte sind wichtig. Transport, Booking में कोई हेल्प, Sachen einpacken, चीजें पैक कराने में, घर में बहुत सारी चीजें होती हैं, अकेले के सामने हो जाती है और सब। Wohin mit den alten Sachen? Flohmarkt में उसका बिकवा दो पुराना सामान। Nach dem Umzug informieren. So nach dem Umzug informieren, I think here, suppose once the person has gone, after that, wenn jemand zu Besuch kommt, wenn jemand nach ihm fragt, sollten Sie sagen, dass schon also jetzt weg ist. Sie sollten die neue Adresse haben, damit man dorthin vielleicht gehen kann, oder Kontaktnummer haben Sie schon, dann kann man vielleicht anrufen oder vielleicht bekommt man ein Paket. कभी कभी घर बदलने के बाद में कोई लेटर वेटर आता है तो कैसे आपको इन्फॉर्म करना है अच्छे पड़ोसी के नाते। Also nach dem Umzug informieren bedeutet, wenn jemand kommt oder eine Post kommt, dann können Sie informieren. Okay? ये उसको दोस्तों को भी कर सकते हैं क्या सर, जैसे वो जा रहा है इसलिए? वो तो खुद करेगा इन्फॉर्म दोस्तों के लिए, तो वो तो उसका हेडेक है, वो बताना ही नहीं चाह रहा वो क्या पता किसी को कि मैं जा रहा हूँ। लेकिन nach dem Umzug informieren का मतलब मैं ये समझा कि बंदा चला गया, उसके बाद में पीछे से कोई आए तो हम इन्फॉर्म तो कर सके उसको, या फिर जो बंदे आए कोई उसका लेटर आ जाए उसको आगे मैसेज जाना चाहिए उसका, because wohnt jetzt nicht mehr, dann wir sollten als Nachbarn helfen. Meiner Meinung nach, das wäre so. Also zum Beispiel, wer 2 versuchen sieht, versuchen wir das? Hallo Sieht, wie geht's? Devkaran, mir geht es gut. Und dann sage ich, mein Nachbar eigentlich hat entschlossen, hat entschieden, in einen Monat umzuziehen und braucht Hilfe und ich habe auch versprochen, jetzt muss ich ihm helfen. Wie könnte ich ihm helfen? Und dann Jit sagt, ja, normalerweise vielleicht ein LKW. Man braucht einen LKW für Transport. Wenn braucht, kannst du vielleicht das besorgen, mieten, oder du kannst beim Sachen packen helfen. Ja, das habe ich schon entschieden. Das am Wochenende habe ich frei, das ist kein Problem. Ich bin da, ich kann noch einen Freund einladen. Und dann wir beide können beim Sachen packen helfen. Das ist kein Problem. Und LKW kann man auch vielleicht schon, im Internet kann man die Kontaktnummer nehmen und buchen. Aber kannst du bitte mir helfen, wie kann man mit den alten Sachen helfen? Dann sie sagt, du solltest gucken, es gibt in allen Städten, fast in allen Städten gibt es Flohmärkte. Da kann man alte
Sachen verkaufen. Versuch mal, vielleicht gibt es in deiner Stadt auch sowas. Ja, vielleicht. Ich muss das heute gucken, checken im Internet. Und dann, er hat mir schon gesagt, dass Sofa und Möbel will er eigentlich nicht mitnehmen. Es wäre sehr gut, wenn er das verkaufen könnte im Flohmarkt. Dann bekommt er ein bisschen Geld und ist das schon gut. Und wenn einmal der Freund weg ist, dann braucht also den Nachbarn auch eigentlich. Der Nachbar sollte ihn informieren irgendwann, wenn er eine Post bekommt oder jemand zu Besuch kommt. Das ist auch eine gute Idee. Ja, das ist wirklich so nett. Ich kann das, ich mache das sowieso. Aber es ist gut. Ich informiere ihn auch im Voraus, damit er keine Sorgen macht. Gut, ja. Bis dann. Tschüss.